Hallo zusammen, ich heiße Daniel und leite den Blog über Schätze und Lieder. Meine Kollegen und ich beschäftigen uns intensiv mit der germanischen Kultur. Unten ist der Link mit dem Mann auf unserem Blog gelangt. Wir schreiben zunächst nur auf Spanisch, aber wir möchten bald anfangen, Artikel auf Deutsch einzufügen und diese, wenn notwendig, zur Debatte stellen. Kommentare in beiden Sprachen sind möglich. Jeder kann etwas schreiben, egal ob auf Deutsch oder Spanisch. Zunächst einmal fangen wir mit einer Videoreihe über die Dichtkunst in den germanischen Sprachen an. Diesmal haben meine Kollegen und ich nur Gedichte auf Deutsch ausgewählt, die wir mit den Bloglesern teilen möchten. Sie sind zwar aus verschiedenen Epochen, doch in nächsten Kapiteln wird es auch Gedichte auf Schwedisch, Norwegisch oder Englisch geben. Nun dann fangen wir mal an. Wunder von Ferne oder Traum, bracht ich an meines Landes Saum, und harrte bis die graue Nord den Namen fand in ihren Born. Drauf konnt ich greifen dich und stark, nun blüht und glänzt es durch die Mark. Einst langt ich an nach guter Wacht mit einem Kleinod reichen Saat. Sie suchte lang und gab mir kund, so schläft hier nicht auf tiefem Grund, worauf es meine Hand in Hand und nie mein Land den Schatz gewann. So lern ich traurig den Versicht, kein Ding, sei wo das vorgebricht. Götter, an den Tod. Tod, kannst du dich auch verlieben? Warum holst du denn mein Mädchen? Kannst du nicht die Mutter holen, denn die sieht dir doch noch ähnlich. Frische rosenrote Wangen, die mein Wunsch so schön gefärbet, blühen nicht für blasse Knochen, blühen nicht für deine Lippen. Tod, was willst du mit dem Mädchen? Mit den Zähnen ohne Lippen kannst du es ja nicht küssen. Ich saß auf einem Steine und deckte Bein mit Beine. Den Ellenbogen stützte ich auf und schmiegte in die Hand darauf, das Kinn und eine Wange. So grübelte ich lange, wozu auf Erden denn das Leben, und konnte mir nicht Antwort geben. Wie man drei Dinge erwürbe, das keins davon verdürbe. Die zwei sind er und irdisch gut, das oft einander Abbruch tut. Das dritte Gottes Segen, der allem überlegen. Die hätte ich gern in einem Schrein, doch leider kann dies niemals sein. Das weltlich Gut und Ehre, mit Gottes Gnade kehre, in ganz dasselbe Menschenherz. Sie finden Hemmnis allerwärts, und treut hält Hof und Leute. Gewalt geht aus auf Beute. Gerechtigkeit und Fried ist Wund, die drei genießen kein Geleit. Hä, diese zwei sind nicht gesund.